Es vergehen alle Zeiten, die uns zu dem Grab geleiten. Dann erfolgt die Ewigkeit. Eine Zeit und keine Zeit. Eine Zeit, die an wird fangen, aber nie zu End gelangen, ist deswegen keine Zeit. Weil's alsdann heißt stetig heut. Ewig hat Freud oder Schmerzen, ewig Donner in dem Herzen und macht dem Gewissen bang. Ewig, ewig währet lang. Zähle, zähle doch zusammen an dem Himmel alle Flammen, zähle aller Sternen her, alle Tröpflein in dem Meer, alle Perlein in dem Tauen, alle Blümlein in den Auen, alle Blättlein an dem Klee, alle Flöcklein in dem Schnee, alle Fluten in den Bronnen, alle Stäublein in der Sonnen, alle Körner an dem Strand, alle Gräslein auf dem Land, aller Trauben, Laub und Beere, alle Ungeziefer, Heere, aller Tier und Menschen Haar und dazu viel tausend Jahr. Alles, was die Zahlen fassen, will sich nicht vergleichen lassen mit den Zeiten ohne Zeit, die man nennt die Ewigkeit. Ewig weh den armen Seelen, so die Höllengeister quälen. Wohl den Frommen, welcher freut, endet mit der Ewigkeit.